Hier kommt die hübsche Marlene. Sie ist sehr lieb und ausgeglichen. Sie ist toll mit uns, mit den anderen Hunden. Im Rudel kann sie ohne Beobachtung bleiben. Malen! Ja, und sie hat ein See, das ist gesichtchen. Aviam la Carona. Aviam la Carona. Ja. Que bé, Carles, ja podeu seguir. Adeuuu!